Musik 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 Unter Tieneke Bartels und Kirsten Beckers, der Impressive Stallion Jazz war in eine Klasse von seinem eigenen. Er war unglaublich für beide Sport-Talent und Breeding-Power. Als der Sonne von diesem tollen Stallion, die expectations sind hoch für Jefferson. Jefferson hat einen starken Kanter, aber über alles, seine Walken ist sehr gut und ist charakterisiert mit seiner Suppleness, Push und Scope. Die Small Tour Horsen Impress Taunga, sired by Vitalis, und Gem Session Taunga, sired by Jazz, sind aus Jefferson's Grand Dam. Jefferson's Dam Happy ist ein Elitemer by Vitalis. His handsome looks leave no doubt that Jazz is his sire. Als er die Wasser 14-Jahre von einem 주세요, ein Ich богin im Stmayı, Weil Verfiren hat einen Weg, Welués wissen dass, ich kann dasоры da über hazeln, Damit 6-02.